Atemzustände, Kopfschmerzen und andere, seltener andere Nebenwirkungen aus. Also, wenn Sie ich kann mich erinnern, einmal war ich beim Radiodoktor, da hat jemand angerufen, ein älterer Herr, und hat gesagt, er hat im Spital ein Antibiotikum bekommen und daraufhin hat er das Gefühl gehabt, er sitzt im Zimmer und sieht, und um ihn herum ist ein Dschungel und es kommt der Tiger bei der Tür herein. Und niemand hat gewusst, wo das herkommt. Ja, also ist natürlich klar, das war mit der Sicherheit grenzender Wahrscheinlichkeit ein Gyrasehemmer, und die Frage ist, warum sind ältere Leute primär vulnerabel für diese Effekte? Es tritt häufiger bei über 10% der Leute, die über 60 sind. Das hängt damit zusammen, wahrscheinlich hängt es damit zusammen, dass P-Glykoprotein im Alter, die Expression im Endothel sinkt. Okay, also, was machen wir jetzt? Nehmen wir an, also gut, andere Geschichte, die mir widerfahren ist, im Nachtdienst sitzen Sie dort und es steht jemand, also Sie werden gerufen, steht jemand kerzengerade im Bett und ululiert. Was machen wir? Eigenen Puls füllen, gut. Sie ululieren mit. Okay. Ja, was? Schwester sedieren. Sagen Sie mir Ihren Namen. Herr Dr. Caroli, das Wichtigste ist, Sie müssen eine konkrete Anweisung geben. Was ist Ihre konkrete Anweisung? Schwester Rosi. Bitte, Schwester Rosi. Sitzt die Spritze auf mit D und D? Bitte sagen Sie mir die Substanz. 10 Milligramm Haloperidol, zum Beispiel, Haldol wäre das. Sie müssen sich klar sein, in dieser Situation brauchen Sie eine Handlungsanweisung, und das ist gut. Sie nehmen akut ein potentes Neuroleptikum oder Antipsychotikum und Sie beseitigen prompt die Halluzinationen. Auch wenn es nichts mit GABA zu tun hat. Es wird prompt beseitigt. Gut. Sie können natürlich sich hinsetzen und Talking Down machen, versuchen, aber bitte denken Sie daran, es geht nicht nur um den Patienten, sondern es geht um alle anderen Patientinnen und Patienten auf der Station, die alle auch schlafen wollen. Und wenn jemand ululiert, ist das schwierig. Gut. Noch etwas, wenn wir schon dabei sind, was Sie sich noch merken. Gyrasehemmer sind sonst gut verträglich. Sie machen eine Phototoxizität, das heißt, also keine Sonnenbäder, kein Öl zu erlaubt. Zweitens, was müssen wir noch merken? Sie können bei hoher Dosierung Sehnenrisse machen. Die Sehnenrisse, die beobachtet worden sind, vor allem Achillessehnenrisse, sind eigentlich alle, die publiziert worden sind in Gegenwart von Glukokortikoiden aufgetreten. Also, was sagen Sie mir, damit ich keinen Sehnenriss bekomme oder keinen Knorpelschaden, solange ich mein Ciprofloxacin bekomme? Was heißt schonen? Also keine Gewichte heben. Okay, 70-Jährigen brauchst du das nicht zu sagen, wahrscheinlich heute auch nicht mehr. Aber bei entsprechender, Sie fragen mich, ob ich ein Glukokortikoid nehme, das ist Ihre anamnestische Frage. Und das andere, was Sie mir sagen, ist, keine schweren Dinge heben, nicht in John Harris oder was auch immer gehen für die Zeit. Gut, weil früher hieß es, Kinder unter 12 Jahren sollen keine Gyrasehemmer bekommen, weil es im Tierversuch bei hoher Dosierung zu Knorpelschäden gekommen ist. Mittlerweile haben so viele Ärzte irrtümlich einem Kind das verschrieben, dass wir wissen, dass die Kinder die typischen Dosierungen von Gyrasehemmern gut vertragen, ohne dass es zu Knorpelschäden kommt. Das heißt, die absolute Kontraindikation gilt nicht mehr, es ist höchstens noch eine relative Kontraindikation. Gut, hier kommen wir jetzt zum Metronidazol. Metronidazol sehen Sie hier, also ein Imidazol, das ist auch ein antibakterielles Chemotherapeutikum.
Sie sehen hier diese Nitrogruppe und diese Nitrogruppe kann hier bei Anaerobien umgewandelt werden in ein Nitroradikal-Anion bzw. ein Nitrosoderivat. Das habe ich mich bemüht, das irgendwie zu zeigen. Das ist ein Radikal und das führt zu DNA, wird umgesetzt in Abwesenheit von Sauerstoff und führt zu DNA-Strangbrüchen. Es ist wirksam bei allen anaerob wachsenden Bakterien, daher auch zum Beispiel bei Clostridium difficile, und es wirkt auch bei einigen Protozoen, insbesondere erstens, zweitens, drittens. Also, Giardia lamblia, haben wir die schon gehört? Die Giardia macht die Backpackers Diarrhea. Also, sie fahren mit dem Rucksack, fahren sie zum Beispiel, machen sie eine Rucksackreise durch Russland, sehr attraktiv heutzutage, und sie trinken in Moskau am Flughafen das Wasser und da sind die Giardien drinnen. Dann bekommen sie einen Durchfall, der eine ganz charakteristische, wie soll ich sagen, Komponente hat. Sie haben das Gefühl, dass sie, wenn sie hinten einen Propeller hätten, dass sie fliegen können. Also das nennt man die Backpackers Diarrhea. Dann Entamoeba histolytica. Das ist die erregende Amöbenruhe, nicht der Bakterienruhe, sondern der Amöbenruhe. Und die Amöbenruhe erkennen Sie daran, dass wenn Sie gacken, dann schaut das so aus, als ob Sie eine Himbeermarmelade drauf hätten. Das ist eine Himbeergelee-artige Auflagerung, sehr schmerzhafte Durchfälle, Fieber, dann ist wenn es blutig ist, ist es die Shigelle, wenn es Himbeergelee ist, ist es die Amöben. Das ist die einfache Version. Und dann haben Sie, was bei uns häufig ist, Trichomonas vaginalis. Trichomonas vaginalis ist ein streng anaerob wachsendes, begeißeltes Protozoon und das macht die Aminkulpitis. Also Frauen haben dann hier einen Schmerz und Juckreiz in der Scheide, sie haben einen Ausfluss, der nach Fisch riecht, das ist dieser Amingeruch und es ist sehr schmerzhaft. Und was wir jetzt dann machen, machen wir ein kleines Gedankenexperiment. Sie sind mein Arzt, ich bin eine Frau, was fragen Sie mich? Jetzt müssen wir konkret, wie kommen wir jetzt dorthin? Was sind die entscheidenden Fragen? Bevor Sie die Therapie beginnen. Was müssen Sie mich fragen? Wo haben Sie das her? Fragen wir das so? Haben Sie auch noch die Flitzleis eingefangen? Wir fragen, wie viele Geschlechtspartner haben Sie? Die müssen mitbehandelt werden. Sie fragen das also so, dass das Ganze dezent ist. Typischerweise, Sie wissen, wenn alle Menschen eine Generation lang tatsächlich monogam gelebt hätten, nur für 10 Jahre, gäbe es, was heißt 10 Jahre, 5 Jahre hätten gereicht, gäbe es keine Geschlechtskrankheiten mehr. Der Umstand, dass es Geschlechtskrankheiten seit Jahrtausenden gibt, zeigt, dass das irgendwie nicht funktioniert. Daher sagen wir halten uns immer vor Augen, wir sind nicht die moralinsauren Priester, Imame oder was auch immer, sondern wir sagen uns den Satz von Camus. Wie heißt der Satz von Camus? Aus La Peste? Ein Arzt richtet nicht. Also sie erzeugen eine Stimmung, wo die Leute sozusagen sich öffnen können und zugeben können, wie es wirklich war. Also typischerweise ist es so, dass das ja von jemandem herkommt. Also müssen wir diesen jemand mitbehandeln. Wir behandeln das und jetzt sagen Sie mir, vom Nitroimidazol werden Sie bekommen eine Alkoholunverträglichkeit. Diese 3 oder 5 Tage, dieses Schlucken, essen Sie und trinken Sie nichts Alkoholisches. Das mit dem Essen habe ich absichtlich gesagt, weil es gibt Leute, die kochen die Suppe mit Alkohol zum Beispiel.
nicht das, was in den Hustensaft ist, weil sonst werden Sie einen Blutdruckabfall bekommen, einen roten Schädel, Sie werden pulssynchrone Kopfschmerzen haben und es wird Ihnen steinübel. Außerdem werden Sie vom Metronidazol einen metallischen Geschmack im Mund haben. Das ist ja nicht so schlimm. Das kann man die 3 Tage oder 5 Tage überleben. Das ist halt ein bisschen unangenehm. Wenn Sie da früh reinschauen, werden Sie das Gefühl haben, dass Ihre Zunge schwarze Haare hat. Das sind nicht über Nacht gewachsen, sondern das ist das Metronidazol, das inkorporiert wird in die Papillenproteine und sich schwärzt. Das ist auch vollkommen harmlos. Ihr Haar kann sich braunrot bis dunkelbraun verfärben, auch das ist vollkommen harmlos. Das werden Sie mir alles sagen, dann werden Sie mir dezenterweise mitgeben, das Backerl für meinen Mann und vielleicht für dessen Freundin auch gleich. Es könnte auch ein Freund sein. Das wissen wir aus der IKEA-Werbung. Und was Sie mir noch sagen werden, ist, dass ich mir täglich die Unterhose wechseln soll. Da werden Sie sagen, das macht jeder, die werden sich wundern. In Österreich ist das zweite Auto weiter verbreitet als die zweite Unterhose. Gut. Metronidazol wirkt auch gegen, Sie haben gehört, Helicobacter pylori. Metronidazol finden Sie auch bei Helicobacter pylori. Früher hat man geglaubt, dass Metronidazol in der Schwangerschaft verboten ist, weil ja dieser Mechanismus ja auch beim Kind passieren könnte und vor allem ist ja beim Kind eine niedrige Sauerstoffspannung. Wieder, es gibt Untersuchungen, es gibt so zum Beispiel ein Register in Minnesota, wo hunderttausende Schwangerschaften nachuntersucht worden sind, die aus diesem Medicare und Medicaid-Programm, aus dem Medicaid-Programm bezahlt worden sind, aus diesen Versicherungsregistern und wo die Frauen versorgt worden sind. Und da sieht man dann, wie das irrtümlich auch viele Frauen während der Schwangerschaft Metronidazol bekommen haben. Man hat das Produkt der Schwangerschaft untersucht, nachuntersucht, über mehrere Jahre und es gibt keinen Hinweis auf eine gestiegene Teratogenität. Wenn ich jetzt 1000 Schwangerschaften anschaue, wie viel Fehlbildungen erwarte ich mir? A 0. B, also Sie gibt das, wenn ich das so sagen will. B 10, C 25, D 50, E 100. Wie viele Fehlbildungen erwarten Sie sich? Wie häufig kommen Fehlbildungen vor? Wie bitte? 2%, 3%, also was war die richtige Antwort? 25 von 1000. Gut, also wenn Sie 1000 Schwangerschaften ohne Metronidazol anschauen und 1000 Schwangerschaften mit, oder es waren mehrere, 1000, es waren über 10.000, gibt es keine nachweisbare Zunahme. So dass wir heutzutage sagen können, Metronidazol in der Schwangerschaft dürfen wir ruhig geben. Wir geben es nicht gerne, aber es wird nichts passieren. Gut, das war das Metronidazol. Wir haben hier Rifampicin und Rifaximin und Rifabutin. Also, wir merken uns Rifampicin, dessen Formel wir hier sehen, und die anderen Substanzen sind mRNA-Polymerase-Hämmer. Rifampicin kommt primär in der Tuberkulose- und Lepra-Therapie vor, aber Rifampicin hemmt in sehr vielen Bakterien die RNA-Polymerase und wirkt daher bakterizid. Es ist vor allem auch wichtig, zum Beispiel im Zusammenhang mit Erythromycin bei der Legionella-Behandlung. Sie können es als Reservemittel verwenden bei Enterokokken. Sie können es verwenden bei Staphylococcus aureus, Sie können es verwenden als Prophylaxe, wenn ich Meningokokken exponiert